Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zum nächsten Teil unseres Mystery Crochet Along Sound of the Ocean. Heute häkeln wir Reihe 23 zusammen. Ich habe alles schon mal vorbereitet und los geht's. Wir starten die Reihe wie immer mit einer Luftmasche und wenden unsere Arbeit und beginnen mit 5 halben Stäbchen im Farbverlauf. Hier und 5, dann 2 schwarze halbe Stäbchen, und dann wiederholen wir das Ganze nochmal, also das ist jetzt kein Feder, sondern nochmal 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf, 2, 3, 4 und das müssen nachziehen und 5 und ebenfalls 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 4 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 2, 3, 4 und 2 in Schwarz. Wir häkeln 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3, 4, 5 und 6 und ein einziges in Schwarz. Dann häkeln wir 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 4 schwarze halbe Stäbchen. 2, 3 und 4. Es folgen 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3, 4 und 5 und 7 schwarze halbe Stäbchen. Und jetzt häkeln wir eine Strecke mit 62 halben Stäbchen im Farbverlauf. Ich habe jetzt zweimal in Schwarz nochmal reingehäkelt, also praktisch 2 halbe Stäbchen über Schwarz. Und jetzt machen wir weiter mit 8 halben Stäbchen in Schwarz. Und dann häkeln wir 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 4 5. Dann 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf.
Und nochmals 3 schwarze halbe Stäbchen. Und wir häkeln 12 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 9 halbe Stäbchen in Schwarz. Und nochmals 12 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 6 halbe Stäbchen in Schwarz. 4, 5 und 6. Dann nochmals 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt folgt eine längere Strecke mit 82 halben Stäbchen im Farbverlauf. Anschließend häkeln wir 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt wieder eine längere Strecke von 64 halben Stäbchen im Farbverlauf. Wir haben noch eine Masche übrig vor Schwarz und häkeln jetzt 2 schwarze halbe Stäbchen. Dann häkeln wir 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Ein einziges im Farbverlauf. Und dann kommen 10 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Und wir häkeln 17 halbe Stäbchen im Farbverlauf.
Und es folgen 5 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Zwei halbe Stäbchen in Schwarz. Es folgen 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3, 4, 5, 6 und 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln ein einziges halbes Stäbchen im Farbverlauf, dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz, 2, 3, 4, 5. Dann häkeln wir 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Jetzt häkeln wir wieder eine längere Strecke mit 120 halben Stäbchen im Farbverlauf. Wir sind genau bei Schwarz rausgekommen und häkeln da jetzt auch ein halbes Stäbchen in Schwarz rein, also Schwarz über Schwarz. Und dann häkeln wir 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 3, 4, 5, 6. Dann 5 halbe Stäbchen in Schwarz. 4 und 5. Jetzt häkeln wir 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann häkeln wir 5 halbe Stäbchen in Schwarz. Und wir häkeln 12 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 halbe Stäbchen in Schwarz.
Wir häkeln 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir ein Drilling und zwar 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Dann 3 in Schwarz. Und nochmal 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Nein, schwarz gleich, so machen wir es genau. Und dann noch 4 halbe Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 9 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Zwei halbe Stäbchen in Schwarz. Und jetzt folgen 52 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Ich habe einmal über Schwarz gehäkelt und wir machen weiter mit einem einzigen halben Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ebenfalls 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 14 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und dann 19 halbe Stäbchen in Schwarz. Dann häkeln wir 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 schwarze halbe Stäbchen. Und ganz zum Schluss sollten wir 7 halbe Stäbchen im Farbverlauf haben. Tada! So sieht's aus. Ich wünsche euch mal wieder ganz viel Spaß beim Mithäkeln. Und bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Ciao, ciao.